Guck dir mal, du bist jetzt 18. Du bist jetzt Siebter. Ist jetzt 12. Mehr als eine Runde hinter dir. Ein Dreher in Streckenabschnitt 2. Achte auf die gelben Flaggen. Du bist jetzt 18. 25 Runden hast du noch vor dir. Ist jetzt 19. Mehr als eine Runde hinter dir. Gut gemacht. Du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Du bist jetzt 18. Ist jetzt 19. Mehr als eine Runde hinter dir. Ist jetzt Dritter. Mehr als eine Runde hinter dir. Hat ein Problem mit seiner Radaufhängung. Ist aus dem Rennen. Seine Radaufhängung ist gebrochen. Streckenabschnitt 3. Ist jetzt Erster, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Ist jetzt Dritter, mehr als eine Runde hinter dir. Du bist jetzt Erster. Das ist die letzte Runde. Nicht anhalten. Ist jetzt Zweiter. Mehr als eine Runde hinter dir. Gratuliere, du hast das Rennen gewonnen. Comme la neige sur mon visage.